Also, dann würde ich sagen, gehen wir in King of Kings kommt jetzt, ne? Das kam danach. Die quasi die Hymne vom Spongy, der jetzt zum King of Kings aufgestiegen ist. Plankton Weed Tape. 3 CDs, Standard Edition, Instrumental Edition und God of Battle Edition. Okay, wieso sage ich die ersten beiden Editionen beim letzten Edition? Ich weiß es nicht. Ey, die Box habe ich sogar. Das ist die Box, ne? Das war die erste Box vom Schwammi, ne? Die habe ich sogar. Die habe ich damals gekauft und geteilt und Werbung gemacht für. Alles klar, let's go, lass mal rein da. Let's go. Ach, kam das ohne Video oder was? Das wusste ich gar nicht. SpongeBob Scantrot, King of Kings. Der Schwamm besteigt jetzt erhobenen Hauptes den Battle Rap Thron. SpongeBob Scantrot, King of Kings. Yo, ich zerstör deutschen Rap, mancher sagt, ich wär Eminems Klon. King of Kings. King of Kings. Schon ziemlich traurig, wie erbärmlich deutscher Hip-Hop klingt. Damals war's Bushido, heute bin ich der neue King of Kings. Nice Ansage. Schade, ich dachte auch, das wäre mit Video gewesen, aber wahrscheinlich verwechsel ich das mit God of Battle wahrscheinlich. Also, irgendwie hat sich das auch im Kopf. Aber irgendwie kommt mir die Hucke bekannt vor, Digga. Ist das nicht irgendwie, zumindest dieser erste Teil, kommt mir irgendwie von der Mellow bekannt vor, aber vielleicht... Auch nur weil von dem Song kann auch sein. Deutscher Hip-Hop klingt, damals war's Bushido, heute bin ich der neue King of Kings. Schwamm-Connection, Plankton, Haschisch-Dealer, die Klick. Ich mach das nach nem Punch, dein Kiefer zerbricht, du Justin Bieber verschnitt. Ich komm und zerstöre das Rap-Business und währenddessen sing Cashes mit seinem schwulen Daddy die Töne von Last Christmas. Nice, das war doch auch die Line, die in schlecht gealterten Deutschrap-Lines dabei waren, ne? Wo er dann selber genau diesen Song trellert, aber nice gerappt. Ach, hat er da auch Ansagen verteilt, ja, an die Teilnehmer, wusste ich gar nicht mehr. Ich dachte, das war nur der Kampfansage damals. Und währenddessen sind Cashes mit seinem schwulen Daddy die Töne von Last Christmas. Du komischer Hippie, du machst auf Love, Peace and Harmony. Während dich auf Kopf schießt bei Straßendeals. Ey, kam ich da auch drin vor? Ich weiß es nicht. Dealin in Streets Cocaine. Pussy Bitch Green, du willst Beef, okay? Grüß deine Milchmutter, sie kriegt anstatt von dem Pimmel gleich die Blut mit T-Bone Steaks. Kumpel, du siehst wie dein Girl von dem Gipfel des riesigen Schwammpimmels Koksberg gesnifft. Ey, yo, dein mickriger Schwanz ist dagegen noch viel mickriger als Atomkerne, Bitch. Asiate, wen willst du hier Scheiße, ich komm vor, ne? Ah. Was sagte er? Warte. Was könnte er gegen mich bringen, Digga? Irgendwie Glatze und Harz wieder? Jawohl, diese Nazi-Scheiße wird er nicht machen, nachdem er es zurückgenommen hat. Ich weiß es gar nicht mehr. Yo, dein mickriger Schwanz ist dagegen noch viel mickriger als Atomkerne, Bitch. Asiate, wen willst du hier schlagen mit deinem Kung-Fu? Schwamm-Connection kommt und du gehst baden in Betonschuhen. Und für deinen Ausstieg gibt's kein High-Five, du Pussy. Denn der Pussy-Move wär sogar für einen Nightlife zu Pussy. Yo, du bist vor mir weggelaufen, Punch-Arroganz. Jeder Rapper kriegt jetzt von dem gelben Schwamm-Babo-Schwanz. Aber krass, dass er auch den Asiate gedisst hat, ne? Obwohl er ihn zweimal drin hatte. Aber sehr, sehr oberflächlich, ne? Kann man machen. Ganz jeder Rapper kriegt jetzt von dem gelben Schwamm-Babo-Schwanz. Pumpe den Ghetto-Shit, lass in der Hood. Was kannst du dir chillen, ey, big in Bands? Jage das Game mit dem Stuff in die Luft. Gebe kein Fick, alle Hitter sind Fans. Ich übernehme die billige Szene. Der Rapper, der Schwamm mit der Tag in der Hand. Die Bälle, die Galle, unser alle Mann in dem Ghetto. Bekannt mit dem heftigen Schwanz. SpongeBob, Gunshot, King of Kings. Der Schwamm besteigt jetzt erhobenen Hauptes den Battle Rap Thron. SpongeBob, Gunshot, King of Kings. Yo, ich zerstör deutschen Rap, mancher sagt, ich wär Eminems Klon. King of Kings. Schon ziemlich traurig, wie erbärmlich deutscher Hip-Hop klingt. Damals war's Bushido, heute bin ich der neue King of Kings. Ja, aber ist doch ein geiler Song. Ich find's nice. Wobei ich sagen muss, die beste Hook für mich immer noch... war das in der Winning-Runde? Sponge zu dem Bo-oh-oh-oh. Ist immer noch die geilste Hook, Digga. Mega nice, ja. Gebracht und danach reanimiert. Oh, jetzt komm ich, oder? Damals war's Bushido, heute bin ich der neue King of Kings. Ich hab dich umgebracht und danach reanimiert. Und hab ich Bock, nehm ich erneut dein Leben. Ich spiele Gott, ob du lebst oder stirbst. Ist nicht von Bedeutung, du Häufchen Elend. Gio, sei mal dankbar, der... Ich glaub, der war sauer, ne? Wegen diesem Schizophrenik-Block-Ding, ne? Scheiße. Ich will nicht weitermachen, ich weiß nicht, was er sagt.
Ja, da war er böse, glaube ich. Das fand er nicht cool. Egal, wir gehen rein. Let's go. Wir hören uns doch mal meine Schlachtung an. Let's go. Schon ziemlich traurig, wie erbärmlich deutscher Hip-Hop klingt. Damals war's Bushido, heute bin ich der neue King of Kings. Ich hab dich umgebracht und danach reanimiert. Und hab ich Bock, nehm ich erneut dein Leben. Ich spiele Gott, ob du lebst oder stirbst. Ist nicht von Bedeutung, du Häufchen Elend. Es ist auch gut gealtert, ihr habt recht, wenn man das Jahr später betrachtet. Rio, sei mal dankbar, der Schwamm hat dein Image aufpoliert. Du wirst mal vor Schlägen bewahrt, doch ich sag, dass niemals dein Business laufen wird. Yo, du ungepflegter Sabachimitator, du bist... Oh, schade, ich dachte, da kommt noch so richtiger. Also, jetzt war ich heiß. Jetzt wollte ich richtig die Schlachtung haben. Es wird niemals mit meinem Business laufen. Ja, vielleicht nicht als Rapstar. Es hat nicht geklappt, gebe ich zu. Ne? Aber ey, ne, das läuft hier ganz okay. Doch ich sag, dass niemals dein Business laufen wird. Yo, du ungepflegter Sabachimitator, du willst SpongeBob killen. Ey, wer hat denn Angst vor einem Fettsack aus dem schlechten Horrorfilm? Chosen, ey, yo, echte Männer messen sich an Penislängen. Aber du hast deine Klee, denn ich bin Edward mit den Scherenhänden. Und dachtest du kannst den Battleship gewinnen? Du bist ein Vollidiot wie dieser Reese von Malcolm mittendrin. Bodjo und ich hab dich vernichtet, SpongeBob ist jetzt back in biz. 8.9.2013, rest in peace. Ghetto. Ja, na gut, was heißt geschlachtet? Ja, er hat gewonnen, ist halt ein Promo-Song, ne? Hat auch immer gut gemacht. Ich glaube, God of Battle war, fand ich noch krasser. Und Kampfansage war auch heftig. Ich hab keine Line mehr im Kopf, aber ich weiß, dass die Kampfansage auch echt eine heftige Ansage war. Wo man schon wusste, Spongy ist heiß. Das ist jetzt back in biz, 8.9.2013, rest in peace. Ghetto-Schwamm mit Gang-Attitüde, wir hängen, taggen an Züge, checken das Grüne, währenddessen machst du Web-Analyse. Julien, die Pussy, Sponge, der Kilos vertickt. Ihr habt gehatet, ich zersink so wie ein Illusionist. Pumpe den Ghetto-Shit nachts in der Hood. Was kannst du dich chillen, ey, big in Bands? Jage das Game mit dem Stuff in die Luft. Gebe kein Fick, alle Hater sind Fans. Ich übernehme die billige Szene, der Rap, der Schwamm mit der Tag in der Hand. Sieh die Bälle, die gar nicht alle Mann mit dem Ghetto, bekämpft mit dem heftigen Schwanz. SpongeBob ist ganz schon King of Kings. Der Schwamm steigt jetzt erhobenen Hauptes dem. Aber obwohl, die ist eigentlich auch ganz geil, Digga. Je öfter ich die höre, umso geiler. King of Kings. Der Schwamm steigt jetzt erhobenen Hauptes dem Battle Rap Kuhn. SpongeBob ist ganz schon King of Kings. Yo, ich zerstör deutschen Rap, mancher sagt, ich wär Eminem's Klon. King of Kings. Schon ziemlich traurig, wie erbärmlich deutscher Hip-Hop klingt. Damals war's Bushido, heute bin ich der neue King of Kings. Ja, ich fand Spongy nice. Ich habe das sehr gefeiert. Also ich mochte die. Ich bin irgendwie auch ein bisschen traurig, dass, ich meine, es ist irgendwie nachvollziehbar, dass Sunny das nicht mehr macht, ne? Dass er sich davon lösen wollte. Kann ich voll verstehen. Aber ich gucke da mal ein bisschen wehmütig zurück, weil ich mochte das einfach. Ich habe das gefeiert, diese hohe Stimme. Das gab dem Ganzen noch so einen aggressiven Kick so. Ich find's schade, aber ja, es ist nachvollziehbar. Aber ich mochte den Style irgendwie, ne? Auch wenn er, glaube ich, ich weiß nicht, ob es 2014 war. Wann hat er angefangen, so eine andere SpongeBob-Stimme mit reinzubringen? Wann war das denn? 2014 schon? Oder 15? Er hat ja dann irgendwann angefangen, ne? So 17 erst? So spät oder was? Ja, er hat ja später dann so eine andere Stimme mit reingebracht, ne? Die hat sich ja dann immer mehr transformiert. Es wurde dann irgendwie immer so ein bisschen tiefer. Aber das war, also ich fand's immer noch geil, aber ich fand die Stimme am nicesten. Ja, ich weiß, dass viele ihn dann bei SFTB am geilsten fand. Ich fand wirklich diese hohe Stimme geiler irgendwie. Ich weiß auch nicht. Fand ich irgendwie noch nicer. Aber ich glaube, dass es ja auch ein bisschen daran liegt, dass er, zumindest habe ich das irgendwie auch gehört, ne? Ich glaube auch aus dem Buch, dass die Stimme sehr anstrengend war, ne? Also so aufzunehmen. Wahrscheinlich hat er das vielleicht deswegen auch ein bisschen geändert, ne? Ist wahrscheinlich auch schwer, das permanent einzurappen, ohne dass die Stimme am Abkrepeln ist. Aber mir hat es sehr gut gefallen. Aus welchen Gründen auch immer er das geändert hat, ne? Wegen seiner Gesundheit musste er das so machen. Ja, irgendwie so.